Seit dem 20. Januar läuft das sogenannte Steam Festival der Echtzeitstrategiespiele. Nachdem gerade dieses Genre in den letzten Jahren zum Bedauern vieler immer mehr an Relevanz verloren hatte, erleben RTSler nun endlich ihren zweiten Frühling, wie auch die Fülle an Games rund um dieses Event beweist. Denn aktuell könnt ihr massenhaft Demos anspielen, wovon ich euch in diesem Video 10 Highlights ans Herz legen möchte, die ihr als RTS-Fan auf keinen Fall verpassen solltet. Von Tempest Rising bis Global Conflagration ist hier alles dabei, also unbedingt dranbleiben. Dieses Video wird dir von der Noshbox präsentiert, welche dein digitaler Getränke- und Snackautomat um die Ecke ist. Hier bekommst du nicht nur allerlei abgefahrene Szenegetränke aus aller Welt bequem nach Hause geliefert, sondern kannst dir auch eine Mystery Box zusammenstellen lassen. Der Inhalt dieser Boxen wird von ChatGPT bestimmt, welche dir nach dem Zufallsprinzip mit 35 € Warenwert ein Set aus Snacks, Getränken und Süßigkeiten für 25 € zusammenstellt. Vorbeischauen lohnt sich also, daher Link oben im i sowie in der Videobeschreibung oder direkt auf www.noshbox.de. Unsere Reise beginnt mit dem Command & Conquer-like Powerplay, welches das bewährte C&C-Prinzip mit einem kleinen Factorio-Einschlag ergänzt. So müsst ihr hier neben den RTS-typischen Gebäuden auch Förderbänder bauen und habt so auch gut in eurer Basis zu tun. Das Ganze erinnert dabei auch ein bisschen an das bisher völlig verbockte Industrial Annihilation, scheint aber im Gegensatz dazu schon ganz gut zu funktionieren. Grafisch orientiert man sich an den ersten C&C-Spielen und möchte euch jetzt mit ausgereiftem PvE ködern. Weiter geht's mit Battlefall State of Conflict, welches sich wiederum grafisch eher an C&C Tiberian Sun orientiert. Im postapokalyptischen RTS bekämpfen sich die 3 Fraktionen der Menschheit, der Schrottsammler und die maschinellen Cell um die Reste der Zivilisation. Dafür möchte das Spiel euch vor allem richtige Massenschlachten bieten, weswegen es kein Bevölkerungslimit nach oben gibt. Die 3 spielfachen Fraktionen sollen sich nicht nur grundsätzlich unterschiedlich spielen, sondern im fertigen Spiel dann auch jeweils eine ganz eigene Kampagne spendiert bekommen, die ihr dann im Koop angehen könnt und in welche ihr jetzt reinschnuppern dürft. Mal weg von C&C und hin zu StarCraft oder Warcraft. Denn genau danach sieht Immortal Gates of Pyre auf den ersten Blick aus. Hier verkörpert ihr einen mächtigen Unsterblichen, welcher seine eigene Armee gegen andere Unsterbliche in die Schlacht führt. Immortal stammt aus der StarCraft-Modding-Szene, in welcher sich einige Modder schlussendlich zu den Sunspear Games zusammengeschlossen haben und hier nun ihr Erstlingswerk präsentieren. In der nun veröffentlichten Demo könnt ihr neben kooperativen PvE auch die Tutorial-Mission der Kampagne testen, wie auch euer Können in 3 One-on-One-Maps im PvP mit Matchmaking beweisen. Hochinteressant ist auch Calyx, in welchem ihr die Leitung auf einem Bergbau-Außenposten irgendwo im Weltraum übernehmt und euch gegen einen außerirdischen Pflanzenorganismus verteidigt. Ihr müsst hier im Prinzip, während ihr eure Basis Stück für Stück aufbaut, verhindern, dass euch die Ausläufer der Alienpflanze erreichen, was ihr wiederum unter anderem durch ständiges Sperrfeuer bewerkstelligt und dann durch Mauern und Abwehrtürme ergänzt. Klingt einfacher als es ist, denn sobald euer Energielevel zu tief fällt und eure Abwehranlagen keinen Strom mehr bekommen, kann das zu empfindlichen Gebietsverlusten führen und so weiter. Calyx befindet sich noch am Anfang seiner Entwicklung, weswegen die Demo auch nur einen sehr frühen Eindruck gewähren soll. So könnt ihr hier das Tutorial spielen und euch dann in ein Level aus der späteren Kampagne stürzen, welches sich aber noch im Alpha-Stadium befindet und deshalb auch nur den generellen Flow vermitteln möchte. Nummer 5 in dieser Runde ist das Scoring, welches ich euch schon vor 2 Wochen genauer vorgestellt habe und daher gerne nochmal auf mein Video verweise. Hier erhaltet ihr im Prinzip ein von Fans erstelltes Warcraft 4, welches sich eher an Warcraft 1 und 2 orientiert, aber auch mit guten eigenen Ideen um die Ecke kommt. So können Belagerungswaffen nur schießen, wenn die Sicht frei ist, oder Schwertkämpfer gegnerische Türme nur erobern, wenn sie unter entsprechendem Pfeilhagel eine Leiter erklommen haben. Die Demo bietet euch neben PvE auch PvP mit bis zu 6 Spielern, was super lustig ist und voll Laune macht. Unbedingt selbst ausprobieren.
Uneasy stillness haunts the days on the continent of Aganor. Use the daytime to rest and fortify, and prepare for the night's onslaught. Auch der Fall lässt sich vom Setting her in die Rubrik Warcraft packen. Dabei beschreibt es sich selbst als heldenbasiertes Stadtbau-Rollenspiel, in dem du dein Reich beschützen musst. Ihr startet hier als einsamer Held, welcher im Laufe der Partie immer stärker werden kann und zudem über Items hochgeskillt wird. Daneben errichtet ihr im Pixel-Look eine Basis, die ihr dann Stück für Stück zur Stadt ausbaut. Während ihr am Tag relativ Ruhe habt, greifen euch in der Nacht die Horden der Untoten an. Ihr wechselt also ständig zwischen City-Builder mit Helden-RPG hin zu einem Tower-Defense-Spiel und so weiter. Challenging and pushes you to your limits in survival mode. Darfur draws near. Nach ganz viel Warcraft, jetzt aber wieder was in Richtung Sci-Fi, also StarCraft. Denn auch Zero Space stammt ursprünglich aus der StarCraft-Modding-Szene und hat sich über die Jahre zu einem eigenen Spiel weiterentwickelt, welches das Original von Blizzard sogar übertrumpfen könnte. Auch diesen Titel habe ich euch bereits vor längerem in einem Preview-Video genauer vorgestellt, schaut da also gerne auch mal rein. Zero Space soll dann auf einer gemeinsamen MMO-Galaxiekarte spielen, auf welcher sich die Kampflinien durch diverse Online-Matches ständig verschieben. Hierauf sollen aber nicht nur PvP-Matches Einfluss nehmen, sondern auch Kampagnenmissionen sowie Koop- und PvE-Matches. Im fertigen Spiel soll es dann neben 4 völlig unterschiedlich spielbaren Fraktionen auch eine große Kampagne mit 13 Haupt- und ganzen 35 Nebenmissionen geben. Zudem soll von Skirmish über Koop bis zu Rank-PvP für jeden Spielertyp etwas dabei sein. Die Ambitionen sind hier also gewaltig hoch, weswegen sich der Titelleiter auch immer weiter nach hinten verschiebt. 2025 soll es aber endlich soweit sein. Ich bin jedenfalls sehr gespannt. And human factions compete for dominance. Global Conflagration konnte mich in meiner Preview noch nicht völlig überzeugen. Das lag aber vor allem an der ausbaufähigen PR um den Titel, sodass man nach wie vor den Devs alle Infos mit Mühe aus den Fingern saugen muss. Global Conflagration orientiert sich an CNC Generals, was auch ganz gut die Zielgruppe absteckt. Hier sollen sich dann im fertigen Spiel die 3 Fraktionen um die Carpathia, EDU und Vanguard die Klinge in die Hand geben und sich in einem zukünftigen europäischen Krieg bekämpfen. Potenzial ist jedenfalls massig vorhanden, weswegen ihr euch mit der neuen Demo unbedingt selbst einen ersten Eindruck vom Titel machen solltet. Leider gibt es nach wie vor kein Release-Datum oder gar ein grobes Release-Fenster, weswegen wir wieder beim Thema PR wären. Vielleicht würde dem Spiel ein Publisher ganz gut tun. Global conflagration. Machines of destruction were used in every imaginable way and turned the sky into a glowing flame. Nach längerer Funkstille ist auch endlich wieder Red Chaos anspielbar. Das klassische RTS, welches sich ebenfalls klar an Command & Conquer orientiert, hat im letzten Jahr viel Feinschliff erhalten und soll sich jetzt viel runterspielen. Mittlerweile kümmert sich mit Indie.io auch ein Publisher um das Projekt. Spannend ist nun, dass ihr neben PvE und PvP auch erstmals ein paar Missionen der Singleplayer-Kampagne anspielen können sollt. In Red Chaos The Strict Order kämpfen die letzten Überlebenden des Dritten Weltkriegs um einen kleinen, noch verbliebenen bewohnbaren Bereich der Erde. Diese Zone wird unter der Führung der Iron Hand geleitet, die dem stetigen Strom an weiteren Flüchtlingen mit Gewalt begegnet, sodass sich diese unter dem Banner der Resistance formieren und so die Ausgangssituation des RTS bieten. Command uplink initializing. Please stand by. Now listen close. Those creatures, he released them. Last but not least gibt es tatsächlich auch eine neue Demo zu Tempest Rising. Der wahrscheinlich am heißesten erwartete Titel, welcher endlich auch in absehbarer Zeit dann im April erscheint, ist nun erstmals im Multiplayer für jeden anspielbar, nachdem sich die vorherigen Demos auf die Singleplayer-Kampagne konzentrierten.
Wenn der Content analog zur kürzlichen Beta ist, sollte auch PvE gegen die KI enthalten sein, um sich in Ruhe in die Materie einarbeiten zu können. Anders als viele andere Demos ist diese nicht nur diese Woche, sondern bis zum 3. Februar verfügbar. Und damit wünsche ich frohes Anzocken. Das RTS-Genre ist zurück, teste die Spiele, gib den Devs Feedback, lasst ein Abo da und check die Noshbox aus. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal. Fine. Let them come.